Und eben jetzt Low von Flo Rida. Das kenne ich nicht. Low? Also das Lied kenne ich und das für wer hat das gecovert? Keine Ahnung, aber ich habe es heute im Feeding gehört und mir gedacht, das gibt's nicht. Vielleicht war es Low von Flo Rida. Vielleicht war es einfach nur Low von Flo Rida. Flo Rida ist übrigens derselbe Kandidat. Der kann mir meine Whistleblown, der Haverer. Der ist auch komplett weg vom Fenster. Wie gerade dieses Teil, gab es nicht noch ein Lied, das sind wie so Hausparty oder so? Hausparty? Ja, da gab es noch so ein. Fuck! Wie war das irgendwie? Da gab es dieses coole Video auch, wo er so in so. Welcome to my house! Welcome to my house! My house! Herr Flo Rida ist sicher, der ist glaube ich leider wirklich in Chile irgendwo verstorben oder so. Gutes Viech aber. Ja, aber der, ich weiß nicht, was der genommen hat, wahrscheinlich, um so auszuschauen. Da kann ich mir richtig vorstellen, dass er so ganz schwindige Substanzen genommen hat. Oder Anabolika-Abusus. Ja, oder er ist verstorben an zu viel Gewicht von Ketten um den Hals. Das ist einfach. Ein spontaner Genickbruch. Flo Rida langfristig. Aber nein, er hat jetzt nämlich eine neue Scheibe. Die heißt Wait und die finde ich gar nicht ungeil. Aber auch da, sie ist von den Beatles abgecovert. Auch das. Naja. Ich glaube Ticket to Ride. Eindeutig. Und von welchem Beatles-Lied? Ticket to Ride, glaube ich. Also. Wait. Hey, wie geht das? I'm gonna take it to Ride. Wait. Can you turn? Nein, das ist Maroon 5. Ich weiß nicht. Nein, aber wenn du sie anhörst, wirst du sofort die Beatles erkennen. Ja, Flo Rida, auf jeden Fall cool, dass er zurück ist, freut mich auch. Fucking. Flo Rida ist so ein Typ, der ist so ein Weltstar, aber wenn er nach Wien kommt, tritt er trotzdem einfach nur im Gasometer auf. Ich finde, das sind die geilsten Leute. Das ist eigentlich so die Urweltstars, aber hey, wir treten im Gasometer auf. Fick auf das Gasometer, wirklich. Wir treten in diesem Loch auf. Warst du da schon mal? Nein. Ich war